Jemand klopft an die Tür. Er erzählt oft Geschichten. Wir fahren morgen nach Köln. Wir fahren morgen nach Köln. Sie wollen im Sommer heiraten. Sie wollen im Sommer heiraten. Er baut ein Haus. Er baut ein Haus. Er baut ein Haus. Ich schenke dir ein Buch. Ich schenke dir ein Buch. Ich schenke dir ein Buch. Wir steigen die Treppe hoch. Wir steigen die Treppe hoch. Wir steigen die Treppe hoch. Der Fisch war vergiftet. Der Fisch war vergiftet. Er füttert die Katze. Er füttert die Katze. Wir verhandeln über den Preis. Wir verhandeln über den Preis. Er beklagt sich oft über das Wetter. Er beklagt sich oft über das Wetter. Er beklagt sich oft über das Wetter. Der Arzt heilt den Patienten. Der Arzt heilt den Patienten. Jemand hat mein Fahrrad gestohlen. Jemand hat mein Fahrrad gestohlen. Vergiss nicht das Fenster zu schließen. Vergiss nicht das Fenster zu schließen. Ich kaufe mir ein neues Handy. Ich kaufe mir ein neues Handy. Ich kaufe mir ein neues Handy. Er hat sein ganzes Geld verspielt. Er hat sein ganzes Geld verspielt. Ich packe meine Koffer für die Reise. Ich packe meine Koffer für die Reise. Ich packe meine Koffer für die Reise. Bringt bitte den Kuchen mit. Bringt bitte den Kuchen mit. Ich habe die Einladung per Post versendet. Sie verkauft ihr altes Auto. Sie verkauft ihr altes Auto. Warte bitte hier. Warte bitte hier. Warte bitte hier. Wir sparen für den Urlaub. Wir sparen für den Urlaub. Wir sparen für den Urlaub. Die Kinder klettern auf den Baum. Die Kinder klettern auf den Baum. Wir erreichen den Zug in letzter Minute. Wir erreichen den Zug in letzter Minute. Sie singt im Chor. Sie singt im Chor. Ich überlege ob ich mitkomme. Ich überlege ob ich mitkomme. Sie tanzen gerne Salsa. Sie tanzen gerne Salsa. Sie tanzen gerne Salsa. Er lehrt Englisch an der Schule. Er lehrt Englisch an der Schule. Am Wochenende wandern wir in den Bergen. Ich schneide mir die Haare selbst. Ich schneide mir die Haare selbst. Ich schneide mir die Haare selbst. Er lehrt Englisch an der Schule. Er lehrt Englisch an der Schule. carta Hundred Verlehrt Englisch an der Schule. аемся.